Es gibt zwei Wege durchs Leben. Den Weg der Natur und den Weg der Gnade. Man muss sich entscheiden, welchen man geht. Zwei Krokodile. Wenn der Baum groß ist, bist du längst erwachsen. Um in der Welt voranzukommen, braucht man einen starken Willen. Komm, schlag mich. Schlag mich. Mach schon, Junge. Er hat Angst vor dir. Du hast Erwartungen an ihn, die nur ein Erwachsener erfüllen kann. Ich wollte immer nur, dass du ein starker Mann wirst. Dein eigener Herr bist. Vater, Mutter, ewig ringt ihr in mir. Und nie hört ihr auf. Eines Tages werden wir fallen und weinen. Und dann werden wir alles verstehen. Alles. Führe uns bis ans Ende der Zeit. Wer nicht liebt, das Leben fliegt an ihm vorbei. Wer nicht liebt, Wer nicht liebt. Wer nicht liebt, du hast... ... ... ... ...